Das sind meine Tabletten gegen Reiseübelkeit. Hast du auch so gut geschlafen wie ich? Hin und wieder verirrt sich ein Mädchen zu so einem Vollpfosten wie dir. Ja, ne? Er wollte mir zuerst eine reinhauen. Mio war zum Glück schneller. Was machst du denn noch hier? Das Centro wird dicht gemacht. Mein Vater stellt seine Spenden ein. Deshalb habe ich mich entschlossen, Emilio eine letzte Chance zu geben. Wenn wir jung sind, ist uns die eigene Familie oft lästig. Wir wollen uns von den Menschen abgrenzen, die uns so verdammt ähnlich sind und die uns besser kennen, als uns lieb ist. Wir wollen selbst bestimmen, was wir aus unserem Leben machen. Auch wenn uns dabei Fehler unterlaufen. Suchst du was? Meine Schuhe. Da drin sind sie nicht. Hier. Frisch gebrüht, schwarz, 2,5 Stück Zucker. Genau wie gewünscht. Probe bestanden. Da bin ich aber erleichtert. Und? Was erzählst du jetzt deinen Eltern, wo du übernachtet hast? Ich sag einfach, ich habe bei Rebecca geschlafen. Ich bin ja auch kein Kind mehr. Selbstverständlich nicht. Deswegen warst du auch so erleichtert, dass ich auf dem Sessel geschlafen habe. Warum lassen Sie auch einfach so Schlaftabletten rumliegen? Sorry, ich muss los. Wahrscheinlich hat sie bei Rebecca übernachtet. Und wenn nicht? Sie ist keine 12 mehr, Schatz. Ja, aber genau das macht mir ja Sorgen. Oh, schon gelesen? Minderjährige Ausreißerin in Australien aufgegriffen. Sehr witzig. Vielleicht ist sie ja schon auf Arbeit. Komm, ich fahr dich hin. Dann kannst du dich selbst überzeugen. Nein, Frau Wolf, ich weiß es wirklich nicht. Vielleicht ist sie schon auf dem Weg zur Arbeit oder sowas. Ja, natürlich. Sobald ich was von ihr höre, sage ich Ihnen Bescheid. Okay. Tschüss. Was machst du denn hier? Dana war auf der Auffahrt und ich wollte nicht. Verknautschte Klamotten? Von gestern? Verwuselte Haare? Oh Gott, Kim, sag nicht, dass du... Warum ausgerechnet mit Ansgar? Es ist nichts passiert. Das ist gut, das ist sehr gut. Komm, ich erzähle dir alles unterwegs. Unterwegs? Ach so. Könntest du mich vielleicht zur Arbeit fahren?
Vielleicht schaffe ich es ja noch vor meiner Mutter da zu sein. Okay, ja. Cool. Danke. Wenn der Verbandspräsident uns morgen grünes Licht gibt, können wir endlich große Rennen veranstalten. Und wenn nicht? Können wir zusammen zum Arbeitsamt gehen. Aber das gibt noch ein ganz anderes Problem. Wir brauchen noch mal finanzielle Unterstützung, um die Tribünen zu restaurieren. Sonst wird das nichts mit der Rennlizenz. Und das muss ich heute noch dem Gremium erklären. Die halbe Nacht habe ich über den Finanzplan gesessen. Ansgar prüft ihn gerade. Und der wartet nur darauf, uns den Geldhahn zuzudrehen. Schon möglich. Aber ich dachte, bei euch läuft das jetzt alles demokratisch ab. Jeder hat eine Stimme. Und dein Vater und deine Geschwister, die stehen doch hinter dir. Ah, wer weiß. Die Rennbahn hat bis jetzt nur Geld gekostet und noch keinen Cent eingebracht. Da musst du halt eben ein bisschen deinen Charme spielen lassen. Das kannst du doch ganz gut. Außerdem, wenn der Rennstall erstmal richtig läuft, dann wird das eine Goldgrube. Nicht reingehen. Was ist denn los? Das ist Mama. Ich muss los. Bis später. Ja, bis dann. Ich habe Kim vorhin gesehen, wie sie durch die Halle geschlichen ist. Und du meinst, Naja, wenn sie bei Rebecca übernachtet hätte, dann gäbe es ja wohl keinen Grund, wie ein Spion durch die Gegend zu schleichen. Ansgar. Wie lange arbeitest du denn schon in dieser Bar? Seitdem ich 10 bin. Was? Naja, ich kriege ja auch kein Taschengeld. Glaub ihm kein Wort. Versuch was ja wert. Also dein Job besteht darin, alte Leute zu verkackeiern, ja? Du, der Laden ist echt super. Wenn du möchtest, zeige ich dir den mal. Diese Bar betrete ich nie. Und du, Julia? Arbeitest du noch bei Ricardo in der Praxis? Nur halbtags. Musst du da nicht los? Heute habe ich mir freigenommen. Ich glaube, Ricardo kommt auch mal einen Tag ohne mich zurecht. Guten Tag. Guten Tag. Ich kann Sie beruhigen, Frau Schwarz. Ihre Ergebnisse sind alle in bester Ordnung. Sie sind kerngesund. Das beruhigt mich sehr. Trotzdem sollten Sie sich von Ihrem Hausarzt in Deutschland noch mal gründlich untersuchen lassen. Wann war Ihr letzter Check-up? Das ist schon sehr lange her. Verstehe. Aber auch wenn Sie ansonsten keinerlei Probleme haben, Ja, Gott sei Dank verfüge ich über eine äußerst stabile Konstitution. sollten Sie sich noch etwas schonen. Ja, das werde ich tun. Wie gesagt, solche Schwächeanfälle können auch durch Stress hervorgerufen werden. Gibt es etwas, was Sie gerade sehr belastet? Also, was sollen wir machen? Worauf hast du Lust? Alles, was du willst. Gut, dann fahren wir einfach los und gucken uns die Insel an. Ich brauche übrigens hier eine Sonnenbrille. Also, wenn wir irgendwo an einem Laden vorbeikommen. Du, ich kenne einen coolen Shop. Da finden wir bestimmt was für dich. Ich bin nicht sicher, ob ihr beide den gleichen Geschmack habt. Haben wir. Hauptsache cool. Okay, vielleicht hat Ricardo ja Lust, später auch dazu zu stoßen. Es tut mir leid. Schon gut. Julia. Na, das klingt sehr gut. Natürlich gerne. Schwer zu sagen. Naja, wenn nichts Akutes noch reinkommt, dann könnte ich in ungefähr einer Stunde bei euch sein. Es tut mir leid, Hagen, aber die Rechnung ist doch ganz einfach. Danke. Die Rennbahn verursacht enorme Kosten, bringt aber nichts ein. Das wird sich doch auch nicht ändern. Oder läuft dein sogenanntes Rennpferd inzwischen wieder Bestzeit? Noch nicht. Aber ich bin mir sicher, dass Dionysos an seine alten Erfolge anknüpfen wird. Sowas nennt man Wunschdenken. Ich hatte als Kind einen Hamster. Ich habe gedacht, er könnte schwimmen. Konnte er nicht. Wie auch immer, die ganze Sache mit der Rennbahn war von Anfang an ein großer Fehler. Das Gleiche gilt doch fürs Gestüt. Wir hätten es längst abstoßen sollen. Ansgar hat meinen Finanzplan vorliegen. Und? Er prüfte noch, aber er meint, das sieht ganz gut aus. Ja, wenn man sein Geld zum Fenster rausschmeißen will, das gilt nicht für mich. Was ist mit morgen? Wenn der Verbandspräsident kommt, dann wäre es wichtig, dass möglichst viele von uns Präsenz zeigen. Kann ich mit euch rechnen?
Ich vermute, wenn die Mehrheit des Gremiums sich gegen eine weitere Finanzspritze der Rennbahn ausspricht, hat sich das Thema ganz von allein erledigt. Verstehe. Ah, wie ich sehe, habt ihr euch schon im Vorfeld zusammengesetzt. Das ist gut so. Es ist wichtig, dass wir miteinander reden. Das wird unsere Familie im Gremium näher zusammenbringen. Und es ist wirklich nichts passiert? Nein, ich hab's mir dann noch mal ein bisschen anders überlegt. Vorerst. Du hast Schiss bekommen. Quatsch, ich hab ihn einfach ein bisschen zappeln lassen. Ah ja. Wie war das nochmal mit dem Becher? Ich hoffe, meine Mutter ist nicht im Büro. Jetzt komm mir nicht mit dieser Guten Morgen Mama-Tour. Du, ich bin stinksauer. Und lüg mich nicht an. Ich weiß ganz genau, dass du nicht bei Rebecca warst. War ich ja auch nicht. Sondern? Bei Marlene. Marlene? Gab's dafür einen besonderen Grund? Wir haben halt ein bisschen gequatscht. Ja, und dann war es einfach zu spät, um nach Hause zu gehen. Naja, ich muss dann mal. Und wie ist es gelaufen? Sie hatten da noch etwas, was Sie hinter sich bringen wollten. So schlimm? So schlimm. Niemand fällt es leicht, sich zu entschuldigen. Sowas in der Richtung ist es doch, oder? Ja, sowas in der Richtung. Vielleicht hat er Ihnen auch schon längst verziehen. Es ist eine Sie, eine Tochter. Das macht es natürlich ein bisschen schwieriger. Frauen können so nachtragend sein. Wie lange haben Sie sich nicht gesehen? Ach, das ist schon sehr lange her. Umso größer die Chance, dass sie schon längst ihren Frieden gemacht hat. Ja, das stimmt. Na dann, finden Sie es heraus. Sightseeing mit deinem Großvater. Ist das dein Ernst? Na klar ist das mein Ernst. Ey, wir waren verabredet. Party und so. In nächster Zeit solltest du vielleicht besser einen guten Eindruck machen und nicht Party. Du bist ja auf Bewährung draußen, gewissermaßen. Der Ruf fegt sich nicht von alleine. Klar. Ach, Timo. Bestellen Sie Ihrem Vater herzliche Grüße. Das mache ich sehr gern, Monsignor. Hier, Emil. Ich soll fegen? Aber die Frauen wollen Leidenschaft. Sie wollen Liebe und sie wollen es von mir. Emilio Sanchez. Und ich will von dir, dass du den Hof fegst. Glaub mir, die Mädels werden es überleben. Na ja, gut, das verstehen Sie jetzt nicht. Klar. Was? Naja, Sie wissen schon. Nö, keine Ahnung. Naja, Sie als Priester, Sie haben natürlich nicht so viel Ahnung von... Also mit Frauen. Ich bin nicht als Priester geboren worden. Das heißt, Sie hatten schon mal... Sie waren schon mal verliebt? Was? Oh, und wolltest du nicht den Hof fegen? Ja, klar, natürlich. Ja. Viel Spaß. Ich muss los. Ja. Tristan will sich den Finanzplan erstmal in Ruhe ansehen. Und wenn ihn die Zahlen nicht überzeugen, stimmt er gegen die Rennbahn. Und hast du schon mal Rebecca und Helena gefragt? Ja, habe ich. Bei Helena habe ich das Gefühl, die hat momentan überhaupt keinen Kopf für sowas. Die ist völlig fertig seit Philipps Unfall. Aber Philipp geht's doch schon viel besser. Ja, trotzdem. Naja, und Rebecca? Rebecca hat vor allem Angst, dass sie irgendwas falsch macht. Und deshalb hat sie sich von Sebastian alles ganz genau erklären lassen. Und der hat ihr erzählt, dass der Rennstall ein Fass ohne Boden ist. Naja, ist er ja bisher auch. Der Rennstall ist teuer und wirft nichts ab. Er wirft noch nichts ab. Du hast die Gewinne durch die Wetteinnahmen vergessen. Vielleicht sollte ich selber mal mit Pferdewetten versuchen. Wenn wir den Laden hier dicht machen müssen, habe ich ja genug Zeit. Hagen,
Wie willst du erreichen, dass andere an deine Ideen glauben, wenn du es selbst nicht tust? Wir wussten von Anfang an, dass wir einen langen Atem brauchen, bis der Rennstall richtig läuft. Wenn wir jetzt aufgeben, dann war alles umsonst. Du hast recht. So schnell gebe ich mich nicht geschlagen. Danke, Wofür? dass du an mich glaubst. Wir schaffen das. Also wir alle. Dionysos, Christian und Theresa. Was ist mit uns? Stehen unsere Jobs mal wieder auf der Kippe? Ich habe gehört, von diesem Gremium hängt die Zukunft unseres Stalles ab. Das stimmt. Und das sieht nicht gut aus. Aber ich werde alles dafür tun, meine Familie davon zu überzeugen, dass sie uns ihre Stimme geben. Darauf könnt ihr euch verlassen. Ansgar? Was machst du denn hier? Wolltest du zu Philipp? Der wird gerade untersucht. Da habe ich ja noch mal Glück gehabt. Sieht wahrscheinlich eh schlimm aus, so ein Mann mit Schläuchen. Danke. Schlecht geschlafen? Ach, den Eindruck, früher hat mir so eine Nacht weniger ausgemacht auf dem Sessel. Tja, das ist das Alter. Den Spruch habe ich heute schon mal gehört. Und warum hast du auf dem Sessel geschlafen? Frag nicht. Ich warte. Um Gottes Willen, Nico, wenn du so guckst, siehst du aus wie Elisabeth. Hör auf damit, das ist grauenhaft. Netter Versuch. Jetzt wirklich, irgendwann bleibt dein Gesicht so und dann will dich keiner mehr haben. Also, wieso hast du noch mal auf dem Sessel geschlafen? Kim Wolf hat bei mir übernachtet. Hallo? Hi, Marlene. Ich bin's, Kim. Kannst du Mama sagen, dass ich heute Nacht bei dir geschlafen habe? Und warum sollte ich das tun? Das kann ich dir jetzt nicht sagen. Ich darf hier eigentlich nicht privat telefonieren. Ja, dann treffen wir uns gleich im No Limits und du erzählst mal alles persönlich. Aber ich kann hier nicht weg. Ich bin bei der Arbeit. Tja, dann wird's wohl nichts mit dem Lügen für einen guten Zweck. Aber bis gleich. Hallo? Das nenne ich ja Einsatz. Sie wissen doch noch gar nicht, wohin es geht. Sie holen die Mappen mit dem Strategiepapier für Linie Clarisse vom Kopierladen ab und bringen sie aufs Schloss. Kim, sofort. Ja. Also, Kim, ich spuck's aus. Alibis gibt's bei mir schließlich nicht im Sonderangebot. Vor allem nicht, wenn es um Ansgar geht. Ich habe gesehen, wie du heute Morgen durchs Schloss geschlichen bist. Hey, ich habe Mamas Nummer hier auf Kurzwahn. Ich hab dir doch erzählt, dass ich unbedingt den Job bei Tanja haben will. Und Ansgar hilft mir. Wie selbstlos. Er gibt mir Tipps wegen Jessica. In seiner Suite, mitten in der Nacht. Komm schon, Kimi, Butter bei die Fische. Hat er versucht, dir an die Möpse zu gehen? Marlene. Also manchmal klingst du wirklich wie unsere verklemmte Großtante Renate. Also, hat er oder hat er nicht? Wir haben über die Arbeit geredet. Wie ich in deinem Alter war, da sind mir die Jungs wenigstens noch an die Wäsche gegangen. Ach, Mann, du verstehst es komplett falsch. Dann erklär's mir. Ich habe Whisky getrunken und an einer Zigarre gezogen. Und dann ist mir voll schlecht geworden. Und dann wollte ich eine Tablette nehmen, wegen der Übelkeit. Aber das war eine Schlaftablette. Eigentlich habe ich 2 genommen. Und das Einzige, woran ich mich noch erinnern kann, ist, dass ich heute Morgen aufgewacht bin. Du glaubst mir doch, oder? Also so eine verrückte Ausrede, das könntest selbst du dir nicht ausdenken. Heißt es, du hilfst mir? Du sagst Mama, dass ich bei dir war? Mal sehen.
Tut das gut. Und du wohnst also in einer Rentner-WG, ja? Timo. Ja, wieso? Er hat doch recht. Mitbewohnerin, ne? So nennt man das heute, alles klar. Monsignor Matteo. Ah, Darf ich Ihnen meinen Schwiegervater vorstellen? das freut mich. Willkommen. Das freut mich sehr. Ricardo hat mir schon erzählt von Ihrem wunderbaren Jugendzentrum. Ja, wir sind Dr. Mendes sehr dankbar. Schön, dass Emilio nun doch bleiben darf. Ich habe entschieden, ihm noch einmal eine Chance zu geben. Das war ja wohl auch in Ihrem Sinn. Ich muss leider weiter. Einen gesegneten Tag. Ihnen auch. Danke. Timo? Kannst du mir vielleicht erklären, was der Monsignor gemeint hat? Also auf jeden Fall müssen wir gucken, dass wir sie Ansgar nicht noch weiter in die Arme treiben. Mama und Papa machen sie schon wuschig genug mit ihrem Misstrauen. Und, was schlägst du vor? Abfüllen und ausquetschen. Oder wir nehmen sie ins Kreuzverhör. Du bist der gute Polizist, ich der Böse. Oder wir zeigen ihr, dass wir immer für sie da sind. Die verständnisvollen Schwestern, denen sie alle ihre Probleme anvertrauen kann. Hey, du bist ja richtig gerissen. Das habe ich von meiner großen Schwester gelernt. Die hat nämlich immer mein Pausenbrot kassiert, damit sie mich nicht verpetzt, weil ich mich nach der Schule auf den Reiterhof geschlichen habe. Und? Hat dir auch nicht geschadet, bist auch so groß und stark geworden. Ich bin so froh, dass du Königsbrunn nicht verlassen hast und dass ich über alles mit dir reden kann. Manchmal habe ich das Gefühl, du bist die Einzige, die mich wirklich versteht. Hagen gibt sich Mühe, aber einerseits kommt er mir immer mit dieser Männerlogik, die kein Mensch versteht, und andererseits, du kennst mich aber schon viel länger. Du hast schon immer auf mich aufgepasst. Wir haben gegenseitig auf uns aufgepasst. Ich hoffe, dass das auch immer so bleiben wird. Natürlich. Versprochen? Versprochen. Komm her. Ich weiß doch auch nicht, warum ich mich mit so einer kleinen Göre abgebe. Klingt nach Midlife-Crisis. Nein, nein, das ist alles völlig, das ist ganz unschuldig. Also, im Moment, das ist nicht zum Lachen, ja? Doch, das ist es. Nun gib schon zu, du bist eben langsam in einem Alter, wo du auf Mädchen stehst, die... Wie alt ist sie noch mal? 17. Ja, immerhin kommst du dafür nicht ins Gefängnis. Selbstverständlich nicht, wenn ich auf der Couch schlafe. Und was macht ihr so? Reden, Poker spielen. Du magst es, dass sie zu dir aufschaut. Zu mir aufschaut. Du hast keine Ahnung, was diese kleine Göre mir für Frechheiten in den Kopf wirft. Ich meine, irgendwie ist es ganz lustig, auf ihre Flirtversuche einzugehen. Ich meine, es ist natürlich nicht mehr, aber irgendwas ist komisch. Also wenn ich es nicht besser wüsste, dann würde ich sagen, du entwickelst sowas wie Anstand. Ich muss doch sehr bitten. Vielleicht hast du ja auch die Trennung von Lydia noch nicht ganz überwunden. Ich wüsste nicht, was sie damit zu tun hat. Mit der Kleinen willst du dir beweisen, dass du über sie hinweg bist. Ich glaube, du liest so viele Frauenzeitschriften.
Du wolltest ja nichts tun, um Emilio zu helfen. Weil es nicht meine Entscheidung war. Ja, aber ohne unser Geld hätte das Zentrum schon längst zugemacht. Und genau aus diesem Grund dürfen wir unsere Position nicht missbrauchen und versuchen, Einfluss auf die Entscheidung der Gemeinde zu nehmen. Das kann ich nicht, wenn es um meinen besten Freund geht. Außerdem war es ungerecht. Emilio hat nicht mit der Schlägerei angefangen. Darum geht es doch gar nicht. Nichts ist okay. Du hast gelogen und dafür gibt es keine Entschuldigung. Das war eine Notlüge. Es war keine Notlüge. Es war ganz gezielter Betrug und Erpressung. Julia. So etwas dulde ich nicht. Hast du mich verstanden? Ist ja gut. Ich hau ab, bis später. Sag mal, hat Kim heute eigentlich bei euch übernachtet? Hat sie dir das nicht erzählt? Was gab's denn so Wichtiges zu reden? Es gibt da etwas, über das Kim mit mir sprechen wollte, wo sie noch nicht so genau weiß, wie sie es euch sagen soll. Was denn? Sie will zum Zirkus. Wow! Ich mache mir doch nur Sorgen. Ja, ich weiß, aber dazu gibt's überhaupt keinen Grund. Wir passen schon auf, dass unsere Kim nicht auf die schiefe Bahn gerät. Wie kann es eigentlich sein, dass ich euch alle drei anrufe und keine von euch, du zuerst, hat ihr Handy dabei? Tja, sowas kommt vor. Ihr würdet mich doch aber nicht wegdrücken, oder? Quatsch. Nein, wie doch nicht. Niemals. Oh, nein, vielen Dank. Früher konnte ich euch wenigstens immer noch an der Nasenspitze ansehen, wenn ihr lügt. Heute funktioniert das leider nicht mehr. Das liegt am Make-up. Ihr drei wart schon immer wie Pech und Schwefel. Ihr haltet zusammen. He? Und das ist das Wichtigste. Seit du 13 bist, geht das so. Mhm. Und immer wenn sie sich sorgt, ruft sie erst Marlene und dann mich an. Früher hat sie sich noch aus dem Fenster gelehnt und gerufen, Marlene, Dana, weiß einer von euch, wo Kim steckt? Und wisst ihr, ob sie vielleicht bei irgendeinem Kerl übernachtet, der ihr Vater sein könnte? Danke nochmal, dass du mich nicht verraten hast. Hey, du lenkst vom Thema ab. Hey, ihr tut ja so, als wäre es völlig unmöglich, dass Ansgar mich einfach nur nett findet. Er mit mir Zeit verbringen will. Kim, wie alt bist du? 7 oder 17? Ab einem gewissen Alter wollen alle Jungs das Gleiche. Also, bist du verknallt oder bist du verknallt? Und wieso ausgerechnet Ansgar? Hättest du dir nicht jemanden aussuchen können, der nur alt ist? Im Gegensatz zu? Naja, also mal ganz ehrlich. Wann hat Ansgar das letzte Mal ein Fitnessstudio von innen gesehen? Und nett ist er auch nur, wenn er ausnahmsweise mal vergisst, dass er eigentlich ein Ekel ist. Ansgar ist witzig. Ja, und charmant und so lässig. Bei ihm hat man den Eindruck, als würde er alles hinkriegen. Sie ist verknallt. Hallo, Lydia Brandner hier. Nennen Sie bitte Namen und Telefonnummer, ich rufe zurück. Also wie man richtig pokert, das hätte ich dir auch beibringen können. Aber nicht, wie man ein Pokerface macht. Das kannst du nämlich überhaupt nicht. Stimmt. Dir sieht man sofort immer alles an. Dir nicht, oder was? Also, wir hätten sie doch abfüllen müssen, um die Wahrheit aus ihr rauszukriegen. Ach, Quatsch. Hier geht es nicht ums richtige Lügen, sondern um kreativ zu sein. Ja, sowas braucht man bei der Arbeit. Vor allem, wenn man eine Ausrede braucht. Ja, das ist tatsächlich manchmal ganz nützlich. Hallo? Gräfin Lahnstein. Ja, die Kopien werden gerade verpackt. Mhm. Ja, ich musste den erstmal hier mächtig den Marsch blasen.
Hallo? Wird das noch was? Ja, wie gesagt, ich kümmere mich drum. Okay. Tschüss. Ja, das mit dem Lügen klappt ja schon ganz gut. Er hat's doch nicht böse gemeint. Ich kann es nicht leiden, wenn er lügt. Er wollte seinem Freund helfen. Darum geht's nicht. Ich will nicht, dass er so wird wie Sie. Clarissa hatte ja wirklich viele schlechte Eigenschaften, aber du hast keine einzige davon geerbt und Timo auch nicht. Hoffentlich. Weil ihr nämlich seine Eltern seid. Er kann sich glücklich schätzen, euch als Vorbild zu haben. Und das ist es doch schließlich, worauf es ankommt, ja? Vertrau ihm doch einfach. Timo ist ein großartiger Junge. Ich habe wohl ein bisschen überreagiert. Das war die Polizei. Auf der Finca ist stiller Alarm ausgelöst worden. Was? Vermutlich Fehlalarm wie immer, aber ich fahre trotzdem lieber mal vorbei nachsehen. Ich komme mit. Keine Sorge, das passiert ständig. Du kannst gerne noch hier bleiben, wenn du willst. Ja, gerne. Vielleicht kommt der Junge ja gleich wieder vorbei. Schön, dass du da bist. Bis gleich. Du bist noch da, sehr gut. Viel Glück für die Sitzung. Danke, kann ich gebrauchen. Du wirst sie überzeugen. Ja, allerdings werde ich das. Die sind auf meine Stimme genauso angewiesen wie ich auf ihre. Und wenn die meinen, die können mir den Rennstall wegnehmen, dann sollen sie mal sehen, was mit ihren Auktionshäusern und Musikklitschen passiert. Hagen, als ich gesagt habe, du sollst dafür kämpfen, habe ich nicht gemeint, du sollst deine Familie erpressen. In meiner Familie denkt doch jeder nur an sich. Aber das ist doch genau das, worum es an diesem Gremium geht. Dass ihr gemeinsam über das Schicksal der Firma entscheidet. Als Familie, das hast du mir selbst erklärt. Da wusste ich noch nicht, wie das anscheinend läuft. Wenn ihr alle so denkt, dann ist klar. So funktioniert Familie nicht. In einer Familie, da ist man füreinander da. Und das heißt auch, dass man zwischendurch mal zurückstecken muss. Aber das ist es wert. Dana, vielleicht kannst du das nicht richtig nachvollziehen, aber in deiner Familie, da verlangt ja auch keiner von dir, dass du etwas aufgibst, woran dein Herz hängt. Stimmt. Es hat niemand von mir verlangt, dass ich mich von dir fernhalte. Oder dass ich mir meine Gefühle für dich aus dem Kopf schlage, weil du mit meiner Schwester verheiratet bist. Und ich hab's trotzdem getan. Weil ich meiner Schwester nicht wehtun will. Weil ich nicht will, dass meine Familie kaputt geht. Und deswegen werde ich mich auch in Zukunft von dir fernhalten. Ich werde nicht mehr an dich denken. Und ich werde dich auch nie wieder küssen. In einer Familie, da muss man Opfer bringen. Aber du kriegst auch was zurück. Deine Familie ist dein Zuhause. Und dafür lohnt es sich zu kämpfen. Mehr als für den Rennstall und für das Gestüt und für den ganzen Kram zusammen. Dann greif schon zu. Oder willst du die schlechten Nachrichten auf nüchternen Magen? Nein, danke. Ich denke, Sie sollten Kim gar keine Aufgaben mehr geben. Sie sehen doch, das arme Mädchen ist völlig überfordert. Habe ich Sie für Ihre eigene Meinung eingestellt oder dafür, mir Kaffee zu holen? Kim, das ist so fantastisch, dass Sie es so pünktlich geschafft haben. Wenn Sie mich noch einmal so lange warten lassen, können Sie sich einen neuen Job suchen, verstanden?
Fenster sind alle geschlossen und die Türen auch. Also wieder Fehlalarm. Wir müssen uns wirklich langsam um die neue Alarmanlage kümmern, aber keine mit so langen Zahlenkombinationen. Die kann ich mir nicht merken. So ein bisschen Gedächtnistraining hat noch keinem geschadet. Ach nee. Guck mal, was hier liegt. Hast du gar nicht in der Praxis vergessen. Ich hätte schwören können, dass... Ja, so ein bisschen Gedächtnistraining hat noch keinem geschadet. Was ist? Irgendwas riecht hier komisch. Das kommt mir irgendwie bekannt vor. Wahrscheinlich die Blumen vom Padre. Stimmt. Dankeschön. Sind Mama und Papa schon weg? Ja, vorausgefahren. Und Mama hat sich wieder beruhigt? Ja, alles gut. Ich weiß gar nicht, warum sie sich so aufgeregt hat. Normalerweise ist sie nicht so. Deine Mutter reagiert eben sehr empfindlich, was Lügen anbetrifft. Es erinnert sie an jemand. Und an wen? An ihre Mutter. Keine Einbrecher? Kein Tine? Kein Arno? Ich würde sagen, wir haben sturmfreie Bude. Das sollten wir ausnutzen. Und was schwebt dir da vor? So, Signor. Jetzt erzähl mal. War sie wirklich so schlimm? Julias Mutter war eine sehr eigenwillige Person. Wenn sie etwas durchsetzen wollte, dann konnte sie niemand aufhalten. Sie hat immer gekämpft. Mit allen Mitteln. Du vermisst sie, hm? Nein, wirklich nicht. Du liebst sie immer noch? Was gibt's denn da so blöd zu grinsen? Na komm, hau ab, tu deinen Job. Ich hab dich erwischt. Opa. Natürlich wäre es schön, wenn wir uns eine eigene Rennbahn leisten könnten. Aber das können wir in der jetzigen Situation leider nicht. Das sehe ich genauso. Die Erfolgsprognosen sind einfach zu gering. Alles hängt von einem einzigen Pferd ab, das vor Jahren sein letztes Rennen gewonnen hat. Das Gleiche gilt übrigens auch für deine geplante Entertainment-Sparte. Da ist Marlene doch bisher auch dein einziges Zugpferd. Ja, und der Gaul hat noch nicht mal ein Rennen gewonnen. Ansgar, ich muss doch bitten. Marlene wird in Kürze ihr erstes Musical singen. Und danach werde ich mich verstärkt auf die Suche nach weiteren Künstlern machen, die wir unter Vertrag nehmen werden. Ich frage mich, ob das so einfach sein wird. Du verfügst nicht gerade über starke Referenzen in dem Bereich, Tristan. Das gilt doch für dich genauso. Oder seit wann hast du Erfahrungen in der Modebranche? Süße, ich war Geschäftsführerin bei Linie Clarisse. Damit habe ich mehr Erfahrung in der Branche, als du jemals haben wirst. Es reicht. Habt ihr vergessen, warum wir hier überhaupt sitzen? Wir wollten uns nicht gegenseitig zerfleischen. Wir wollen die Firma retten. Das kann keiner von uns alleine schaffen. Das können wir nur zusammen. Und das funktioniert ganz bestimmt nicht, wenn jeder nur seine eigenen egoistischen Ziele verfolgt, egal was für einen Schaden er damit anrichtet. In diesem Gremium ist es wie in einer Familie. Jeder muss auch mal ein persönliches Anliegen opfern, wenn es dem Gemeinwohl dient. Ich bin dazu bereit. Wenn ihr heute gegen die Rennbahn stimmt, dann akzeptiere ich das. Aber ich erwarte von euch, dass ihr euch fragt, habe ich mich so entschieden, weil es das Beste für uns ist oder weil ich mir irgendeinen persönlichen Vorteil davon verspreche. Das hier ist unsere letzte Chance. Wenn wir so weitermachen wie bisher, sind wir bald erledigt. Und zwar nicht nur als Firma, auch als Familie. Damit kommen wir zur Abstimmung. Wer ist dafür, dass wir Hagen die beantragten Finanzhilfen für die Rennbahn genehmigen? Ja, damit erübrigt sich die Gegenstimmen zu zählen. Herzlichen Glückwunsch. Also, worauf trinken wir?
Auf die Wolfsschwestern. Ja, und auf die kleinen Geheimnisse, die das Leben so spannend machen. Und auf die Tricks, die das Leben viel einfacher machen. Auf die Liebe. Wie kommst du denn da jetzt drauf? Ich weiß auch nicht, ich trinke immer auf die Liebe. Ich finde das irgendwie schön. Aber nicht heute. Heute trinken wir auf die Familie. Die ist nämlich viel wichtiger. Wichtiger als die Liebe? Klar, die Liebe kommt und geht. Aber die Familie, die bleibt. Und zwar für immer. Okay, auf die Familie. Wir müssen sie noch abfüllen. Die Familie erinnert uns daran, wo wir herkommen und welche Fehler wir in unserem Leben schon gemacht haben. Unsere Familie ist die direkteste Verbindung zu unserer Vergangenheit und eine Brücke in die Zukunft. Manchmal ist diese Verbindung kürzer, als man denkt. To